Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zu einem neuen Part von Road to DNA Bomb. Mein Name ist Atomkraftwerk, aka Atomics, aka der Boss, aka das Beast. So, eine runde Herrschaft aus Solar. Entschuldigung, meine Damen. So. Ich bin vorher schon in der Lobby gewesen, 25 Streak gehabt, gestorben, wie immer. Aber die Lobby ist noch easy, ich bleibe jetzt einfach mal drin, aber auf dieser Map. Ich habe auf dieser Map noch nie etwas gesehen, egal. 3, 2, 1, let's go! Erobert und So, verteidigt die noch kurz Flaggen. anmitnehmen. A wird gesichert. Die Drohne schneller Alpha haben. gesichert. Und jetzt Der Feind geht's hat C. ab, Jungs. Jetzt geht's ab. Einmal der erste. Gang vorne. Der ist da gespawnt. Hab Aktivität auf dem Parkplatz! Hinten ist noch einer, aber scheiß auf den. Oh mein Gott, das Sniper. B wird gesichert. Oh, er ist ein Sniper. B gesichert. Oh. Verbündete Drohne über uns. Wir Oh, haben die Führung Digga. übernommen. Nein, nein, nein! Oh. Ja. Dort oben, Digga! Dort oben! Oh. Gott, verdammt, nein, jetzt können wir da noch mehr, ich muss da reinbleiben. Blutröntgen, ich komm nicht raus da! Die spawnen dort vor, ja, gang mal vor. Danke, Digga. Keine Ahnung, wo ich durch soll. Kein Plan. Feindliche Angriffsdrohne in der Luft. Nein. Das gleiche wie Aufklärung so, aber stärker. Oh. Oh. Der Feind nimmt Alpha ein. Oh. Wir haben Alpha verloren. Der Feind hat A. Ja, nee. C gesichert. Der Feind nimmt C ein. Der Feind nimmt B ein. Wir haben C verloren. Wir haben B verloren. Keine Ahnung, wo ich durch soll. Der Feind Die hat sind sowieso Charlie. überall. Unsere Drohne ist online. Der Bleib Feind mal hat da. Bravo. Juckt mich nicht, bleib einfach mal da. Oh mein Gott, da hab ich kein Schwein gehabt. Bravo Holy wird shit. gesichert. Wir haben die Kontrolle verloren. A wird gesichert. Jungs, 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 kein Plan, wo ich durch soll. Lass mich mitnehmen. Drohne wach. Nice. Hauen wir A raus. gesichert. Feind von EMP getroffen. EMP bereit. Der Feind hat C. Unsere Drohne ist online. Zehner. Wir verlieren Ein Drittel A. hätten wir schon mal. He? Bravo wird gesichert. Ich weiß nicht, wo ich auf dieser Map soll durchlaufen soll. Ich hab keinen Plan. Mann. B gesichert. Kommt da noch? Ah. Hat's nicht gepeilt, der Typ. Jungs, hey, die Lobby ist geil, Mann, ich schwör's, die Lobby ist geil. Oh. Die snipet, 100 Pro, die snipet, Jungs, die snipet. Die holen mich, die werden Wir mich verlieren holen. Bravo. Oh! Wir haben Bravo verloren. Uhuhu, hab ich einen Hitmarker geschluckt, oh mein Gott. Puh. Oh mein Gott, kurz regenerieren, Jungs. Oh mein Gott, der Schock. Bravo wird Kann ich mit gesichert. dem nicht gehen? Oh, Digga. Oh, Bravo gesichert. viel zu anstrengend, Wir viel zu verlieren Alpha. anstrengend. Was? Charlie gesichert. Wir haben den Vorteil errungen. Wir haben A verloren. Wir haben Alpha Oh mein Gott. verloren. Ah, Triple Kill. Oh, nein! Ich han auf das Dreck, ich han gemessert. 19-0. 19-0. Ich han gemessen, ich hab vor ihm gemessert. Der darf die Drecks-Connection, der Hurensohn, ey. Oh mein Gott, mein Herz, Jungs. Mein Herz. Wir verlieren B. Es tut so weh. Der Feind nimmt Bravo ein. Wir haben Bravo verloren. Ja, liegt doch ab, ist unsichtbar, oder Der was? Feind hat B. Oh mein Gott, 19 noch, das wäre locker ein DNA-Bomber, locker. Bravo. Bravo wird gesichert. Ich hätte müssen machen, ey, also bitte. Jetzt kommt! Fuck, ey. Ich hab 19-0 gehabt. Bravo wird gesichert. Das ist ganz schwindelig, ey. Was? Bravo wird gesichert. Ich hab gemeint, der ist tot. Die Führung verloren. Nein, Junge. Halbzeit. Ah, Jungs. Das sind so No-Hands, Mann. Ich hätte es müssen machen. Ich hätte es einfach müssen machen. 19-0. Ich schwör's, ich habe gemessert. Es hätte nicht gejuckt. Ich habe genau vor ihm, bevor sein Messer mir angekommen ist, habe ich schon gemessert. Aber nichts ist angekommen. Nichts ist passiert. Der Feind hat Alpha. Egal, Jungs, egal. Jetzt längt's mir, ich schwör's. Bravo wird gesichert. Verbündeter Warbird in der Luft. Warbird bittet um Hilfe. Bravo gesichert. Unsere Drohne ist online. Oh mein Gott, das ist ein Gegner. Wir haben alles im Griff. Was? Ey, komm, ey. Ah, du Pisser, ey. Fick dich, Mann. Ich schwöre, ich raste jetzt so aus, ey. Nein, ich bin natürlich noch nicht ausgerastet. Ich bin noch ganz Wir verlieren C. Ja, komm nicht mehr vorbei. Kommt, Jungs. Ach. Unsere Drohne ist jetzt online. Wir langen es einfach, Mann. Der pure Pisser, ey. Wir verlieren A. Was? Ich hab die A gesehen, Mann. Wir haben Alpha verloren. Wir haben Bravo verloren. Der Feind hat A. Starte Vorräte. Verbündete Drohne über uns. Richtig gelaufen. B wird gesichert. Bravo wird gesichert. Juch. Aufklärungsdrohne eingesetzt. Oh, die Lobby, Mann. Oh Gott, Luxia, Mann. Voll die No-Hand. Nein. Fuck, Mann. Mal das Ding richtig anmerken gerade. Deshalb habe ich verkackt. Der Feind nimmt A ein. Aktivität im Abschlussbereich. B wird gesichert. Der juckt mich nicht. Wir verlieren A. Und man hätte es müssen machen. Wenn man es eigentlich verkackt, dann schafft man es einfach nicht. Wir haben da nur einen. Der Feind hat B. Schau mal, vorher. Jungs, Jungs, Jungs. Bravo wird gesichert. Der Feind nimmt C ein. Bravo gesichert. Nur am Geier sind nicht. Wir haben C verloren. Der Feind hat Charlie. Oh Gott, ich hab's nicht. Oh Gott. Charlie wird gesichert. Charlie gesichert. Verbündeter Raketenschlag nähert sich. Haben wir noch Gegner, ey? Ich sehe gar niemand mehr. Feind von EMP getroffen. Ausrüstung und Drohne ist online. Sie sind einfach besser als ich. Sie sind einfach besser als ich. Was willst du machen? Ein fucking Biester, Mann. Und ich bin echt schlecht. Schlecht für 30 Kills, ohne zu sterben. Ja, komm. Fick dich und deine Mutter, du Hurensohn. Ja, der steht dort einfach und kann Bravo rein, es juckt einfach niemand, der schwört. Ist noch einer drin. B wird gesichert. Wir gewinnen diesen Kampf. B wird gesichert. Oh, Jungs, ey, Jungs. Er gibt mir 100er Prezi. Schau das an, Mann! 100er Prezi. Fuck, ey. Geht's ja wieder nicht, ey. So eine geile Lobby, ich versiff so wieder so hart, Mann. So wieder so hart, Mann. Laber ich doch den Scheiß. Schau das an! Sind doch so Noobs! Fuck, ey. Der Feind nimmt B ein. Hätte eigentlich müssen so zerreißen in der Luft, ey. Wir verlieren so verdient, ey. Wir haben Charlie verloren. Oh genau, Mann, er hat kein Aim, er hat nichts. Er hat das erste Mal in seinem Leben Call of Duty, Mann. Er ist trotzdem besser als ich. Gut gemacht, Sentinel. Kann man nicht machen. Oh. Das war wieder so anstrengend, die Runde, ey, nicht normal. Oh, auf jeden Fall, Jungs. Ich hoffe, euch hat es wieder gefallen. Das erste Mal mehr Facecam am Start. Wir sehen uns beim nächsten Mal reingehauen.